Ich bin Live Schröder und ich habe meine Ausbildung zum Nutzfahrzeugmechatroniker hier beim Zweckverband aus Holstein gemacht. Also wir haben verschiedene Bereiche. Wir haben unsere Containerwerkstatt mit Metallarbeiten, Reparaturen, Weißen, Flexen, alles was dazugehört. Dann natürlich noch unsere LKW-Werkstatt, wo alle Fahrzeuge instand gesetzt werden. Während als auch nach der Ausbildung hat man auch viele Weiterbildungsmöglichkeiten wie Lehrgänge bei den Fachherstellern, als auch die Möglichkeit, nochmal den Meister nachzuholen. Das bleibt immer spannend, weil auch gerade die Fahrzeugtechnologien sich natürlich auch stetig ändern in Bezug auf Elektrik oder Wasserstoff, was da so alles noch so kommt. Klingt spannend, dann komm doch mit ins Team.